Das war unsere erste Show außerhalb von Hamburg, die dann in Houston, Texas war, tatsächlich. Und also wir haben dann unsere Songs halt da gesungen vor einem englischsprachigen Publikum. Und wir waren super aufgeregt, wie das so ankommt. Das Publikum war super nett und hat sich total gefreut, dass wir da spielen. Und ja, die Stimmung war einfach richtig cool. Und das waren unsere ersten Auslandserfahrungen. Das war schon sehr schön. Das sagt Philine Meyer von der Band Roller Derby. Letztes Jahr haben die auf dem South by Southwest Festival in Texas gespielt. Auf einem US-amerikanischen Festival im Line-Up zu stehen, als deutsche Band, das passiert gar nicht so oft, schon gar nicht als Newcomer-Act. Die HamburgerInnen, die überzeugen aber mit einer ziemlich coolen Mischung. Das klingt ein bisschen nach Shoegaze, ein bisschen nach Dreampop und nach so einem wavigen 80er-Jahre-Sound. Dieses Jahr soll noch ein Debütalbum erscheinen. Höchste Zeit also, diese Band besser kennenzulernen. Ihr hört heute, wie der Song Always on My Mind entstanden ist. Damit hi und herzlich willkommen. Mein Name ist Jess Hughes. Es ist Montag, der 3. April. Und das hier, das ist die allererste Ausgabe vom Popfilter. Hallo, ich bin Philine von der Band Roller Derby und ich singe dort und spiele Keyboard. Hallo, hier ist Manu, ich spiele Gitarre. Also Manu und ich haben uns in der Uni kennengelernt, vor einigen Jahren schon, und hatten immer mal so ein bisschen Musik zusammen gemacht, ein bisschen gecovert. Ich glaube, das erste Cover war von Foxygen, No Destruction. Und dann Angel Olsen und viele ältere Songs auch. Zum Beispiel. Look What They've Done to My Song von Melanie. Look what they done to my song. Und ja, es hat ein paar Jahre gedauert, aber dann haben wir irgendwann Roller Derby gegründet mit Max zusammen. Genau, das war im Jahre 2020. Also wir haben auf jeden Fall einen großen Retro-Touch in der Musik. Wir mögen gerne Musik der 60er bis 80er. Und es ist immer leichtfüßig, irgendwie ein bisschen tanzbar, aber auch immer mit einer Note Melancholie. Also ich glaube, das ist immer so eine Mischung fast in jedem Song drin. Also der Song Always on My Mind, der ist schon etwas älter, könnte ich sagen. Also das war einer der ersten Songs, die wir als Roller Derby zusammen geschrieben haben. Es war auf jeden Fall Sommer. Und genau, wir haben den einfach so im Proberaum so ein bisschen gejammt. Dieses Anfangsriff, das stand da auf jeden Fall schon. Also der Song versprüht direkt halt so eine positive Stimmung. Bei dem Song war es so, dass Max die erste Demo gemacht hatte. Ich glaube, das Intro-Riff kam ursprünglich vom Bass und dann wurde es auf die Gitarre übertragen. Dann haben wir das irgendwie noch ein bisschen runter transponiert und uns am Ende dann entschieden, dass wir das mit einer 12-Seite-Gitarre aufnehmen. Wir mögen ja auch viel Musik so aus den 60s und irgendwie so ein Intro mit einer 12-Seite-Gitarre finden wir einfach cool und weiß nicht, ich fand bei Temples Shelter-Song immer auch ein super, super Intro. Und ja, vielleicht davon ein bisschen die Inspiration. Dann sind halt die Akkorde von Just Like Heaven von The Cure. Ja, irgendwie einer unserer Lieblingsakkordfolgen, würde ich sagen. Und die Akkordfolge läuft ja auch fast den ganzen Song so durch. Deshalb gefällt er uns wahrscheinlich persönlich auch so gut. Den Song haben wir tatsächlich ja ein Jahr lang live gespielt, bevor wir uns entschlossen haben, den aufzunehmen. Das heißt, der Song ist eigentlich, klar, der ist im Proberaum entstanden und ist aber so übers Live-Spielen, weil der von Anfang an schon bei uns im Live-Set drin war, so weiter gereift und gewachsen und hat man immer so ein bisschen was dran verändert. Und man könnte einiges reininterpretieren. Und ja, woran wir halt so gedacht haben, ist dieses, man hat einfach große Gefühle für jemanden und ob die Person jetzt da ist oder nicht da ist oder ob sie überhaupt existiert oder nicht, das ist eigentlich alles egal. Man fühlt sich einfach damit wohl.
to count the days, they seem to last forever. She tried to count the nights and thought the moon would save her. Always on my mind von Roller Derby in der allerersten Ausgabe vom Popfilter. Wenn ihr auf den Geschmack gekommen seid, dann habe ich jetzt eine gute Nachricht. Morgen gibt's direkt die nächste Folge. Einfach diesen Feed hier abonnieren. Im Popfilter hört ihr ab jetzt jeden Tag eine ausgewählte Songempfehlung. Das wollen wir außerdem mit euch feiern. Roller Derby, die spielen heute, also am 3. April, live bei uns in Leipzig. Wir verwandeln unser Studio in eine Konzertlocation. Ab 18 Uhr könnt ihr vorbeikommen, um 19 Uhr geht's los, der Eintritt ist frei. Und für alle, die nicht in Leipzig sein können, ihr hört das Konzert live ab 19 Uhr im Stream auf detektor.fm. Ich freue mich auf jeden Fall, wenn wir uns sehen, wenn ihr dabei seid oder auch, wenn ihr einschaltet. Ich bin Jessie Hughes, das war's für heute, macht's gut, ciao!